Ja, ihr seht, was hier los ist. Es ist mal wieder Aufräumzeit, weil gestern mal eben diese gesamte Klappe abgerissen ist. Die hat wahrscheinlich das Gewackel in der Wüste nicht mehr überlebt. Und was ihr hier seht, ist, dass 1, 2, 3, 4 Nieten einfach komplett abgerissen sind, abgeschert, was auch immer. Und jetzt ist ein Mechaniker unterwegs, mit dem wir jetzt dieses ganze Desaster wieder reparieren.